Er hat uns betrogen, hässlich, tückisch, falsch. Wir werden ihm seinen dreckigen kleinen Hals umdrehen. Töte ihn, töte ihn, töte sie beide und dann nehmen wir den Schatz und wir werden der Herr sein. Aber, der fette Hobbit, er weiß es, Augen sind immer wachsam. Dann stechen wir sie ihm aus, machen ihm seine Äuglein raus und er muss kriechen. Ja, ja, ja. Töte sie beide. Ja, nein, nein, ist zu gefährlich, ist zu gefährlich.